Endlich Mittagspause. So schön scannen da das Zeug da, hä? Jawohl. Wie viel macht das jetzt? 2,50 Franken? Jawohl. Cumulus habe ich nicht. Nein. Ja, ich würde gerne mit der Karte zahlen, jawohl. Karte zahlen, hä? Saldo zu klein. Scheiße, aber wieso leuchtet das jetzt auch noch rot auf der Uhr Checkout-Kasse? Entschuldigung, Frau Aufpasserin. Jetzt ist mir noch mal schnell frei. Ich bin, glaube ich, ein bisschen zu schnell mit der Karte an. Genau, ja. Bitte funktioniert, bitte. Piep. Saldo zu klein. Entschuldigung, nochmal schnell. Die falsche Karte habe ich. Genau, die falsche Karte. Bitte noch einmal. Piep, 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 piep. Nein! Was, nur noch 70 Rappen auf dem Konto? Wie hätte jetzt das können passieren? Lange nicht mal für ein Wasser. Egal, tue ich jetzt so, als ob ich mir etwas nochmal holen und etwas vergessen hätte. Und dann lege ich es einfach unauffällig zurück und dann säckle ich raus und komme nie mehr wieder da. Ja. Oh, ist das peinlich, Alter. Ich bin so am Schwitzen. Fuck. Hey, bitte niemand sieht das. Bitte niemand sieht das. Ja, ich habe nur schnell etwas vergessen. Genau, lachen und laufen. Unauffällig bleiben. Nie mehr wieder komme ich dort an, Mann, ist mir das peinlich, Mann, oh mein Gott. Egal, der Wasserhahn vom Geschäft macht's auch irgendwie.